So, liebe Leute, ein kleines Update von mir, das hinten dran ist. Marc und ich sind rausgefuhlt und jetzt geht es noch Can, Maelo und Adi. Es geht um die Plätze 1, 2 und 3. Das ist jetzt das erste Spiel und der nachher, die zwei, die gewinnen, landen nachher im Final. Und der Marc und ich machen am Schluss noch das Verliererfinal um den letzten Platz bzw. um den zweitletzten Platz. Das ist spannend, hey. Oh, ich bin froh, dass ich da dabei bin im Finale. Oh mein Gott. Alter, scheisse so. Kein einziges Spiel gewonnen. Echt? Kein einziges Bis Spiel noch gewonnen. nicht. Aber das Finale. Im Ründle. Ja, schon. Ründele ist kein Problem. Ah, aber es ist eben, es sind alle ganz, ganz am Tryhard. Ich meine, vorher, du, aber, also, dein Match gegen den Maelo, Alter, das ist so knapp Der ist so knapp. 21, sehr, 19. Sehr, sehr wild hast du dort noch aufgeholt. Nico, macht morgen Elia Livestream. Ja, voll um 7:30 bin ich live. Turniersystem Gold. Ja, haben wir studiert, du. 4-2 steht. Alter, seht ihr die Moves, Leute? 4-3. Liebe Leute, ich tue ein bisschen leise vorlesen. Ich will nicht rumschreien. Also, ich tue euch gerne Fragen beantworten und natürlich auf dem Laufenden halten. 5-4. Ja. Hassen die Zürcher? Nein, niemand hasst Zürcher. Can ist selber halber Zürcher. Elia, du jetzt am Mittwoch oder am Sonntag streamen. Sonntag wird fixer Tag und Mittwoch ab und zu. Welche Halle ist das? Das ist irgendwo im Baselbiet. Ah, 7-7. Wie haben die können mieten? Das ist Vitamin B, also man jemanden kennt. 9-7. Bin auch Schweizer. Ehre. Was ist? Alle Spinnenfetischisten unter euch. Hä? Man sieht sie so gelb. Digga. Man sieht es nicht gut auf der Karte. Also, oha! Ganz wild. Der Kleusel, Keilo, Günther Frank. Günther. Maelia, die Spinne. Also komm mit. Maelia. Günther, Mohammed. Mohammed. Ja, okay. Charlie Ein Wortspiel 2.0, mit Spinnen. Mark Galaxy, Charlie 2.0. Miles Spiegel hast du da. Roger. Ja, der Roger. Günther, Roger. Roger ist doch gut. Das ist der Roger. Günther. Günther. 100 Leute schauen zu. Liebe Leute, was läuft? Crazy. Punktestand schnell. Justin wegen aus der Halle gerannt. Ih, Digga, Jawohl. was ist das? Sieht aus wie eine Spinne. 3 am Morgen schon rum. Perfekt. 3 am Morgen. Rüdiger. Rüdiger. Hey, ich habe vorhin gedacht, du hast ein Juicery-T-Shirt an. Das Logo sieht ähnlich aus wie von Juicery. Ja. Keine Ahnung, was ich frage. Da, der Can dreht aus und ich dachte, es ist Juicery. Also, Das ist von meinem alten ein Trainings. Nein, nicht das, ich meine das hinten. Der Fußballverein SC Brühl. 11-11. 11-11, Jungs. Spannend. 12-11 für den Adi Totorus. Oh fuck, Uli. Wo ist ein Juicery-Gutschein? Ja, ey, unbedingt. 13-11 für den Adi. Can, welche Position hast du gespielt? Das ist noch nicht klar. Also Can ist mindestens Dritter. Ich glaube, sie meinen wegen Fußball. Aha, Lul. Also ich Angriff auf den Flügel und im Mittelfeld. Ich bin einfach immer schnell gewesen, den Rest konnte ich nicht können. Nein, jetzt sind Roger Federer. Ja, komm, wir haben uns Ist auf sie Roger da? können einigen. Ja, die ist noch oben. Oben! Milo kennt nichts. Wohnst du in Zürich? Wer meinst du, liebe 14-14. Alex? Wild. Ah, zusammen geht's bei euch? Ja, geht bei uns. Hallo zusammen. Oh shit! Alter! 15, 14 für Maelo, so wie es aussieht. Oh, warte, nicht richtig verschoben, kann das sein? 16, 14. Nein, Alex, ich hab gemeint, wen du meinst. 16, 15. Das ist einfach so spannend. Crazy. Könnt ihr auch 17, Tennis 15. spielen? Der Milo ist, glaub ich, der Einzige, der Tennis spielt. Regelmässig. Ich bin tatsächlich früher auch mal ins Tennis, aber das ist Schon. schon ein bisschen länger her. Wer ist Erster? Es gibt noch niemanden, der Erst ist. Sie spielen gerade das erste Match. Also Top 3 spielen gerade. Es gibt noch einmal 100 Stutz vom einen Dude, wenn Maelo gewinnt. Ah, okay. 19, 15. 20, 15. 20, 15 für den Matchball. Maelo. Knappe Sache, Matchball, liebe Leute. Seid gespannt. 20, 16. 20, Ganz wilde 17. Sache hier. Ale Maelo 20, 17. 20, 20, 18. Und das Spiel ist vorbei. Maelo hat gewonnen. So, Maelo hat gewonnen. Mit wie viel? Mit wie viel? Mit 21, 18. Da, ein Strich für den. Wir haben gerade übrigens noch die 200 Stutz Toni bekommen, wieder vom gleichen. Oh, shit! Ja, er hat gesagt, wenn der Ding gewinnt. Go Maelo, nice win. Sorry, mir ist langweilig. 100 Stutz noch einmal gedroppt worden. So, let's go, komm. 236 Franken. Oder?